macht mir natürlich Sorgen, vor allem mit dieser Überalterung, dass Leute, die in der Situation sich selber nicht mehr wehren können oder weniger ausgeliefert sind und dann Qualität, also nicht Qualitätseinbußen, Grundbedürfnisse nicht mehr wahrgenommen werden. Man macht sich gerne Gedanken über etwas, erst wenn es der Fall ist ja logisch. Aber irgendwie, wir haben Angehörige, wir werden selber weiter älter, wir haben Kinder und so weiter. Dort wollen wir eine gute Gesundheitsversorgung. Dass es notwendig ist, dass man über Pflege aus Qualitätssicht versteht und nicht immer nur als Kostenfaktor. Ja, genau. Ich glaube, es muss in der Politik muss die Bereitschaft einfach erarbeitet werden, dass man den systemrelevanten Teil Pflege, dass man da wirklich als das Gewicht geben, das er hat und entsprechend auch investieren. Weil was wir heute nicht investieren, bin ich überzeugt, zahlen wir in 10 Jahren um ein X-Faches.